Ich glaab, des hab ich schun beim zwote Teil erwähnt. Jetzt kimmt jo bald der neie Teil aus. Ich weiß gar nimmer, der sechste Teil, moin ich, is des. Was is denn do los? Glaubst du nicht, dass er genug hat? Er hat genug, wenn er aufhört zu reden. Reden? Madre de Dios, der hat doch schon seit einer Stunde kein Wort mehr herausbekommen. Vielleicht tut er ja nur so, als könnte er nicht mehr sprechen. Oh, no! No! Oh Mann! Ach, ich wette, der simuliert nur. Er simuliert? Seine Zunge ist wie ein Klumpen Kohle. Sein Gehirn ist bestimmt... Halt die Klappe und gib mir mehr Saft, Saul. Das Ding steht schon auf Maximum. Was? Soll ich noch eine Batterie holen? Na, was sagst du, mein Freund? Willst du noch eine Batterie? Eine schöne neue Batterie? Hä? Hä? Moment mal. Ist er etwa... Seine Ohren! Da kommt Rauch raus! Ich glaube, mir wird schlecht. Ich glaube, er ist tot. Es gibt nur einen Weg, das herauszufinden. Ich geh mal eben raus. Ja, ich befürchte, des is unsere Kontaktperson, sucht der Ärger. So schnell kann's geh. Aber er lebt noch. Wir haben den grad getasert. Waffen könne mer net mitnemme, oder? Na. So weit sin mer noch net. So, wo könne mer denn speichern? Ich weiß gar net. Auf F5 wieder? Schon, gell? Moment einmal, der wird doch irgendwo da hinten noch sein, oder? Oh, hier stinkt's. Da unten is er. Hört sich nicht gut an, Fisher. Die Geräuschkulisse ist nicht das Problem. Du solltest das hier mal riechen. Bist du sicher, dass er tot ist? Toter als Elvis. Okay, lass die Leiche zurück. Wir müssen versuchen, alle Informationen zu sichern, die bei den Verhören zutage gefördert wurden. Grim wird sich wieder bei dir melden. Ich kann dich schon jetzt nicht leiden. Mach es nicht noch schlimmer für dich. Wer sind Sie? Halt die Klappe. Warum hast du Morgenholt gefoltert? Lacerda hat uns den Auftrag gegeben. Warum? Was will er wissen? Irgendwas Mathematisches. Oh, Programmierzeugs. Ich hab keine Ahnung davon. Du bist also einfach nur ein dummer Kerl, der Leuten gerne wehtut. Ja, genau. Fällt dir irgendein Grund ein, warum die Welt ohne dich kein besserer Ort wäre? Bitte, ich... Hatte ich auch nicht erwartet. Lacerda hat uns dazu gezwungen. Natürlich. So, hat der da irgendwas Interessantes für uns? Nix. Ja, das war Morgenholt. Fisher, ich sagte, du sollst die Leiche zurücklassen. Wir haben nicht die Möglichkeit, sie da herauszuholen. Nur weil er tot ist, heißt das noch lange nicht, dass ich ihn hier wie ein Stück Fleisch hängen lassen muss. Verliere jetzt bloß nicht die Distanz zum Geschehen, Fisher. Du musst einen klaren Kopf behalten. Es wird uns ja wohl noch Zeit für ein wenig Würde bleiben. Ja, Lambert hat da net viel übrig scheinbar. Sam, hier Grim. Wir müssen sicherstellen, dass, was auch immer Morgenholt Ihnen über Macys Algorithmen verraten haben mag, diesen Ort niemals verlassen wird. Okay. Ich habe einen HF-Funklink entdeckt, der von einem Techniker stammt, der den Raum kurz vor deinem Eintreffen verlassen hatte. Ich soll also jegliche Daten sichern, die er vielleicht auf ihre Server hochgeladen haben könnte? Genau. Gut, wir suchen wieder nach Daten. Nachdem wir das Schloss geknackt haben, das machen wir anders. Geht mit dem Messer besser. Da schau her. Wie es aussieht, haben sich die Guerilleros nicht auf einen längeren Aufenthalt eingerichtet. Es ist äußerst unwahrscheinlich, dass sie ein Alarmsystem installiert haben. Gut. Des brauchen se nit. Gibt's do irgendwas Interessants? Nix. Mann, es fängt richtig an zu schütten. Sí, nun, dann gehst du jetzt wohl am besten mal los. Was? Du bist jetzt mit der Patrouille dran. Es geht nicht darum, wer dran ist. Es ist alles eine Frage des Dienstalters. Des Dienstalters? Was? Was ist das hier, eine Gewerkschaft oder was? Noch nicht. Aber sobald wir die Regierung gestürzt haben, werden wir eine Gewerkschaft gründen. Du solltest dir also alle Mühe geben, mich nicht zu verärgern. Na schön. Wir umschleichen einmal die Herren. Es ist immer dasselbe. Sein ganzes Leben lang kämpft man für Schauen wir mal da rein. das, was man glaubt. Und was geschieht? Letztendlich ersetzt man nur den einen Despoten durch einen anderen. Ach, do hammer Kisten. Jetzt hammer, wie viel hammer denn schon? Zwo, oder? Gut. Dann is des die dritte. Fehlen uns noch zwo weitere. Vielleicht findt mer se. Oh, do is so beleuchtet. Sollt mer vielleicht mal ändern. Hat jetzt keiner mitgekriegt, oder? Na, schaut nix so aus. Hui, da. Schnell mal ums Eck. Ist das Boot gut weggekommen? Sí, sie sind schon eine ganze Weile unterwegs. Wie viele Männer sind mitgegangen? Nun, Lacerda und vier von den Jungs. Kannst du denn noch für Sicherheit sorgen, wenn dir vier Mann fehlen? An mir kommt keiner vorbei. Jetzt wissen wir es wohl mit Sicherheit, Fischer. Ja. Scheint, als wäre Lacerda schon lange weg. Wir werden versuchen, ihn durch Echelon aufzuspüren. Mach dir um ihn keine Gedanken. Nun, wir halten dich auf dem Laufenden. Ja, des is nett. Des is nett, dass die uns auf'm Laufenden halten. Do hinten is e Treppen. Seh ich des richtig? Was war das für ein Geräusch? Was tut denn der do? Das sind vier von den fünf Kisten, Sam. Suche nach der letzten. Ich bin auf der Suche. Etwas übervorsichtig. Hä? Was ist das da drüben? Oida, hör bloß auf. Ja, diesmal scheinen se durchaus sehr achtsam zu sein. Is da unten noch drin? Er hat uns nit gesehen, des is gut. Was aber nit so gut is, is, dass do sehr hell is. Kenne mer des? Hör auf mit dem Mist und mach das Licht wieder an. Mach das doch selber, Alter. Regeln wir das von Mann. Der sucht aa Ärger. Wie kummen denn? Was treibt denn der da? Spinnt der? Da bist du selber schuld. Jetzt muss ich mal schnell schauen, wie wir snipern können. So, wo gibt's denn einen Zoom? Heranzoomen. Ja, aber wie können wir umschalten? Modulwechsel auf Alt. Auf 1. Was ist denn ZB1? Ach so, gut. Indem wir einfach auf 1 drucken. So, die lassen wir mal rumliegen. Die räumen wir jetzt nicht weg. Halt, wir müssen, glaub ich, da mit. Und da haben wir noch so einen. Und den verrammen wir mal. Da schlaft das, das lassen wir so. Gut, da können wir mal ohne Sorgen umrennen, weil da unten ist keiner mehr, da haben wir alle umgelegt. Schon wieder? Was ist denn hier los? Ja. War vielleicht doch nicht so gut. Was ist denn mit dem Licht los? Und dann haben wir mal wieder nicht gespeichert, gell? Jetzt können wir wieder nochmal herrennen. Aber so weit war's ja gar nicht. Machen wir mal ein bissel schneller. Verstärkung! Okay. Ich kann. Gut, oder nicht?